Wir spielen heute Mein Hut, der hat drei Ecken. Er steht in C-Dur, ihr benötigt in der linken Hand nur zwei Akkorde, C und G7. Ihr spielt entweder C, E, G oder H, F, G. Wer mitmachen möchte, kommt her an die Tasten. Ihr seht, das Lied hat einen Dreivierteltakt und beginnt mit einem Viertel G, also mit einem Auftakt. Der vierte Finger liegt auf dem G. Wir spielen G, A, G, F, E, F, D. Nochmal. 4, 5, 4, 3, 2, 1, 3. Im dritten Takt seht ihr die übergebundene Note. Da wird an die halbe noch eine halbe dran gebunden. Also zwei Schläge plus zwei Schläge. Richtig, es sind vier. Allerdings vier Schläge, die über einen Taktstrich weggehen. Ich spiele nochmal von vorne und dann geht's weiter. Also 3 plus eine halbe, 3 plus 2 gibt, richtig, 5 Schläge. Ich spiele weiter den letzten Ton in der ersten Zeile. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. Nochmal von vorne, jetzt zähle ich bei den langen Noten nicht auf 4 oder auf 5, sondern ich zähle die Taktzeit, wie es richtig im Takt kommt. 1, 2, 3, 1, 2. 1, 2, 3, 1, 2. 2, 3, 1, 2. 1, 2, 3, 1, 2. Weg. Gut gemacht. Spiel die Melodie ein paar Mal für dich allein. Wenn du soweit bist, spielen wir die linke Hand. Die linke Hand ist sehr einfach. Wir spielen ein G und dann C, E, G. Im dritten Takt geht der kleine Finger zum H und wir spielen F, G. Bis eine lange Note mit Überbindung kommt. Vierter Finger rechts auf G, links auf G. Eins, zwei, jetzt. Jetzt G7. Zwei, drei, eins, zwei. Nochmal soweit. Ich spiele weiter.
Ich spiele es euch noch mal ein bisschen schneller. Das hast du gut gemacht. Ich wünsche dir Happy Playing und sage für heute Tschüss, bis zum nächsten Mal.